Der Wolf jagte die beiden kleinen Schweinchen den Weg hinunter und er fing sie fast ein. Aber sie schafften es bis zum Backsteinhaus und knallten die Tür zu, bevor der Wolf sie fangen konnte. The wolf chased the two little pigs down the lane and he almost caught them. But they made it to the brick house and slammed the door closed before the wolf could catch them. Die drei kleinen Schweinchen hatten große Angst. Sie wussten, dass der Wolf sie fressen wollte. Und das war sehr, sehr ernst. The three little pigs, they were very frightened. They knew the wolf wanted to eat them. And that was very, very true. Der Wolf hatte den ganzen Tag nichts gegessen und er hatte einen großen Appetit bekommen, als er die Schweine herumjagte, und jetzt konnte er alle drei drinnen riechen und er wusste, dass die drei kleinen Schweinchen ein schönes Festmahl abgeben würden. The wolf hadn't eaten all day and he had worked up a large appetite chasing the pigs around and now he could smell all three of them inside and he knew that the three little pigs would make a lovely feast. Da klopfte der Wolf an die Tür und sagte, kleine Schweinchen, lasst mich rein, lasst mich rein. So the wolf knocked on the door and said, little pigs, let me in, let me in. Aber die kleinen Schweinchen sahen die schmalen Augen des Wolfs durch das Schlüsselloch, also antworteten sie, nein, nein, nein. Nicht bei den Haaren auf unserem Doppelkinn. But the little pigs saw the wolf's narrow eyes through the keyhole, so they answered back. No. No, no. Not by the hairs on our chinny chin chin. Da zeigte der Wolf seine Zähne und sagte, dann werde ich schnauben und ich werde pusten und ich werde euer Haus wegblasen. So the wolf showed his teeth and said, then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house down. Also, der Wolf schnaubte und er blies. Er blies und er schnaubte. Und er schnaubte, schnaubte, und er blies und pustete. Aber er konnte das Haus nicht wegblasen. Well, the wolf huffed and he puffed. He puffed and he huffed. And he huffed, huffed, and he puffed, puffed. But he could not blow the house down. Schließlich war der Wolf so außer Atem, dass er nicht mehr schnauben und nicht mehr pusten konnte. Also blieb er stehen, um sich auszuruhen, und dachte ein wenig nach. At last, the wolf was so out of breath that he couldn't huff and he couldn't puff anymore. So he stopped to rest and thought a bit. Aber das war zu viel. Der Wolf tanzte vor Wut umher und schwor, er würde den Schornstein hinunterkommen und das kleine Schweinchen für sein Abendessen auffressen. But this was too much. The wolf danced about with rage and swore he would come down the chimney and eat up the little pig for his supper. Aber während der Wolf auf das Dach kletterte, machte das kleine Schweinchen ein loderndes Feuer und setzte einen großen Topf voll Wasser zum Kochen auf. But while the wolf was climbing onto the roof, the little pig made up a blazing fire and put on a big pot full of water to boil. Dann, gerade als der Wolf den Schornstein herunterkam, zog das kleine Schweinchen den Deckel ab und plopp. Herein fiel der Wolf in das kochend heiße Wasser. Then, just as the wolf was coming down the chimney, the little piggy pulled off the lid, and plop. In fell the wolf into the scalding water. Also hat das kleine Schweinchen wieder den Deckel aufgesetzt, den Wolf gar gekocht und die drei kleinen Schweinchen haben ihn zum Abendbrot gefressen. So the little piggy put on the cover again, boiled the wolf up, and the three little pigs ate him for supper.